Seid richtig scheisse gefahren. Stimmt, ich habe die Schweiz enttäuscht. Woran hat es gelegen? An mir? Ihr seid Vierte geworden im wichtigsten Rennen vom ganzen Jahr. Wie fühlt ihr euch? Beschissen, danke, ich hatte schon Angst gehabt. Ihr stellt mir eine originelle Frage. Das würde ich auch doch niemals antun. Leider verpflichtet mich mein Werbepartner dazu, so Interviews zu geben, sonst wäre ich schon lange heimgegangen. Ah, übrigens. Grüßig. Ich brauche jetzt noch ein paar Fachbegriffe, damit die Zuschauer das Gefühl haben, ich sei kompetent. Innenskifehler, Materialabstimmung, das vierte Tor abdriftet, vertikal verkantet, zu hoch reinkommen, Königsdisziplin. Kann ihr echt ein bisschen flennen für die Kamera, einfach für die Views? Ja, frag mich über meine Katze, die vor 3 Jahren gestorben ist. Wie geht's dem Tigerli? Sie wäre so enttäuscht über meine Leistung. Alle Mütter ganz sicher euch. Was nehmen ihr jetzt von diesem Rennen mit ins nächste Rennen? Was echt? Mein Ski? Danke für die mediale Aufmerksamkeit und einen schlechten Tag wünsche ich. Das wünsche ich auch euch. Ja, gut, wobei, ihr habt ja ganz bestimmt schon. Gut, das wär's gewesen. Gehen wir in die Beiz.